Es geht schon wieder los, die Tamilou muss schon wieder auf die Pipi-Toilette. Hallo, ich habe jetzt gerade Pause. Ich bin mal gespannt, wie wir heute alles so kennenlernen und treffen. Jo Freunde, wir sind da, Delna Musikmarkt, wir sind gerade reingelaufen hier zum Check-In. Jetzt geht's los, Disco Contact 2015, wir starten. Schöne Grüße vom Disco Contact 2005 an Gino Wild, an euch alle, die Gino Wild Fans. Ich habe ihn schon ein bisschen getrunken. Der Klaus, der Klaus, aber ich flieg gleich eine Runde mit Golden Eagle. Das ist Gino Wild und der macht Musik. Warte, wenn es Euro heißt zum Beispiel, ein Song von mir oder läuft bei dir. Was sagst du? Nee, mir gefällt lieber, läuft bei dir. Hallo. Dieser Welt international, wo wir saufen, scheißegal. Zusammen mit ihm reißen wir die Hütte ab als DJ. Ich denke, wir werden die Hütte zum Kochen trinken. Dann haben wir doch schon mal gemacht. Seit mit dem Gino. Heute kam das Video online. Hier, Chini, Blue Ochsen weg neben mir. Hallo. Wir chillen hier gerade, Disco Contact. Ja. Wie ist es aus? Ich chill hier mit Gino Wild. Hey, Glacens und Euro und Gelbeutel-Bag. Hey, Gelbeutel-Bag. Hey, Gelbeutel-Bag. Ekkel. Als Halikalli und Platte und Fett. Freunde, unglaublich, aber neben mir steht die Miss Germany 2015. Ich komme noch mal. Yo Freunde hier, Chino Wild und neben mir die Michaela Seafr. Ich größe alle Chino Wild. Ich bin ein großer Fan. Jo Freunde hier, ich hab eine hübsche Frau gefunden, aber ich darf sie nicht anfassen, sonst bin ich voller Glitzer wahrscheinlich. Neben mir Sean Baker, den kennt ihr vielleicht. So Freunde hier, Remi Demi Boyz, liebe Mia. Das ist unser Mini Keyboard und wir haben einen Hit für das Jahr 2016. Und die Petri Fraktion. Neben mir Willi Wedel. Jihaa! Blasen, 5 Euro und Potmar, den Freunde Mia, Julia, ohne Scheiß. Wir sind heute auf der Disco-Gottet. Freunde, an der Nordseeküste. Alle 2.000 Fahrt, oder? Wo wir jetzt zusammen gefeiert haben. Wann war ich denn der Alten? Konfliktschmierer. Ich chill hier gerade mit Gino Wild. Nicht Gina, sondern Gino Wild. Freunde, hier der Bachelor, ohne Scheiß. Wir nehmen hier der Ingo. Träu mich, wenn ihr mit Gino Wild neuer Track heißt Läuft. Läuft bei dir. Läuft bei dir. Ja, was geht ab? Mein Name ist Mika. Gino, ihr wisst Bescheiß. Gino Wild! Wir nehmen hier Tim Tobey, du hast die Haare schön. Unter anderem ja auch. Liga lieb. Ja, das war sehr früh. Läuft bei dir, Gino Wild. Wunderbar. Also, download. Ah ne, da unten ist ja die Kamera. Die müsst ihr euch anhören. Auf jeden Fall. Gino Arena hier. Bisco Contact. Gino Wild, Blasen, 2 Euro und die Geldbeutel weg. Wo sind die Hände? Ich will die Kräser singen. Jetzt kommst du mal mit meinem YouTube Video. Ja, Mann. Kennt ihr den Moment, wenn man das Leben einfach genießt, Mann? Amen Alkohol. Amen Alkohol. Amen Alkohol. Mit wem genießt ihr? Wir mit Gino Wild, das ist so motherfucking goddamn true. Amen Alkohol. Das ist Subi und das ist Gino Wild. Und wir zusammen heute auch den Disco Contact essen. Hier neben mir die zwei Arzeln. Kennt ihr die? Die zwei Jungs jetzt. Ja, Galshock and Dehlers neue Album ist gerade am Start. Ja, bei dir läuft, läuft, läuft. Bei dir läuft. Ja. Gino Wild. Gino Wild! Gino Wild, Hans. Entertainment am Start, Mann. Wir wecken jetzt die Tami Lu, weil bei uns läuft.